Ich finde es schon immer wieder bemerkenswert, was man mit ein paar simplen Masken in Lightroom alles machen kann. Und gerade seit die KI-Masken im Spiel sind, was jetzt doch auch schon eine ganze Weile ist, da sind die Möglichkeiten so extrem und sie sind immer nur ein, 2 Klicks entfernt. Das ist das, was mich nach wie vor bei Lightroom hält als RAW-Converter. Lightroom ist mitnichten der Beste, wenn es um die reine RAW-Entwicklungsqualität geht, aber Lightroom ist halt einfach hervorragend im Umgang mit KI-Masken und so ein sehr guter Alleskönner, würde ich mal meinen. Darf ich euch in diesem Video einfach eine Idee geben, ganz simple Idee, was man mit Masken machen könnte. Zum Beispiel ist mir bei diesem Bild aufgefallen, ich möchte diese Spiegelungen, die hier im Fluss sind, Douro heißt er, glaube ich, in Porto, ähm, ich möchte diese Spiegelungen etwas wärmer noch und satter haben und im Gegenstück hier diese blaue Hälfte etwas dunkler und vielleicht ein klein wenig blauer. Und das geht so einfach heutzutage. Ich drücke hier in Lightroom, ich bin nicht in Classic, wohlgemerkt, die Taste M für die Masken und erstelle mir hier eine Landschaftsmaske. Dafür gibt es keinen Shortcut, also klicke ich da drauf. Und ich mache mir jetzt einfach mal das Wasser und den Himmel. Vielleicht habe ich da dann auch noch eine Idee. Ich erstelle 2 separate Masken und klicke auf Erstellen. Und jetzt nenne ich das beim Wasser hier einmal Spiegelung Wasser. Okay? Und ich habe jetzt hier das Wasser ausgewählt, klicke da auf die Maske drauf, drücke die Alt-Taste und sage hier Schnittmenge bilden. Und ich hole mir hier als Werkzeug den Farbbereich und klicke jetzt hier einfach so auf einen prominenten gelben Ton, den ich da finden kann. Ich kann den hier noch ein kleines bisschen verfeinern. Und jetzt habe ich alle Wege offen. Ich kann mit allem spielen, was hier irgendwie im Zugriff ist für die Masken. Ich kann zum Beispiel den Kontrast etwas erhöhen, was mir hier schon sehr satte Farben gibt. Oder ich kann den Weißabgleich ein klein wenig erhöhen, um hier diese Spiegelungen noch etwas wärmer zu machen. Ich könnte die Sättigung verändern, wenn ich wollte. Mach das mal. Oder ich kann direkt in die Punktfarbe, gehe hier nochmal auf diesen Punkt und hätte jetzt hier die Möglichkeit, die Luminanz hier zu verschieben. Ganz spannend finde ich es, die Varianz hier nach rechts zu schieben, um da zusätzliche Farben ins Spiel zu bringen. Schaut mal, wenn ich nach links fahre, dann werden diese Spiegelungen angeglichen an den Referenztonwert, den ich ausgewählt habe. Wenn ich nach rechts fahre, dann kann ich die Varianz halt eben, wie es heißt, erhöhen und ich bekomme hier neue Schattierungen rein. So, ich mache es jetzt mal so richtig kitschig, also ich übertreibe es ein wenig, dann sieht man das sicher auch. Und ich erstelle mir jetzt hier nochmals kurz eine neue Landschaftsmaske, nochmals das Wasser, klicke auf Erstellen und gehe jetzt hier im Blau hier etwas einfach nach links. Ich mache es jetzt über die Temperatur und ich mache es noch ein bisschen dunkler, ganz wenig. Und ich subtrahiere das jetzt in diesem Fall ganz faul mit einem linearen Verlauf, sagen wir so ein bisschen schräg. Und ich subtrahiere das in etwa so ab hier. So, und jetzt hätten wir hier den Fluss etwas blauer. Ich kann ja trotz alledem noch ganz kurz hier in dieses Werkzeug rein, klicke da drauf und das Coole ist, schaut mal, wenn ich die Varianz hier erhöhe oder verringere, dann wird das quasi alles ein Spiegel, so richtig flach, gefällt mir nicht wirklich, aber damit kann ich jetzt quasi unterschiedliche Schattierungen vereinheitlichen. Oder ich gehe auch hier in der Varianz hoch und dann wird zum Beispiel dieser Schatten noch extremer. Ich lasse es einfach mal so stehen und könnte auch hier jetzt mit dem Farbton einfach noch so ein bisschen ein dunkles
Blau suchen, damit diese Komplementärfarbe, diese gelbe Komplementärfarbe noch etwas stärker zum Vorschein kommt. Dasselbe auch beim Himmel. Ich klicke hier auf den Himmel und gehe auf die Punktfarbe, klicke meinetwegen auf diesen Blauton und auch hier, wenn ich die Varianz nach links schiebe, dann wird das alles ein flacher Himmel, wenn ich das will. Oder ich schiebe die Varianz nach rechts und bekomme jetzt hier so einen zusätzlichen Glow da rein und das gefällt mir ganz gut. Seht ihr, was das bewirkt? Von hier zu hier haben wir viel mehr Schattierungen und viel mehr Varianz in diesem Himmel drin. Ich finde das extrem cool. Und dann drücke ich noch kurz die L-Taste für den linearen Verlauf, gehe hier hoch und werde jetzt einfach den unteren Teil des Flusses noch etwas abdunkeln. Hier oben beim Himmel verzichte ich drauf. Ich denke, da habe ich schon einen natürlichen Verlauf jetzt oder einen Verlauf reingekriegt, ohne dass ich die Vignette im Kopf hatte. Und so sah das Bild zu Beginn aus und so sieht es jetzt aus. Das ist schon krass. Wir könnten jetzt, wenn wir wollten, noch eine weitere Maske machen. Ich drücke die Taste M, gehe auf Plus, gehe auf Landschaft und ich will jetzt hier nur die Architektur mir holen, klicke auf Erstellen und werde die Struktur, die Klarheit, ich glaube, die lasse ich stehen, aber die Struktur und hier unten die Schärfe etwas hochschrauben. Und jetzt haben wir den Stadtkern hier noch etwas schärfer und knackiger gemacht. Wenn ihr euch mal anschauen wollt, was haben wir jetzt nur mit der Maske gemacht oder den Masken, dann können wir die hier kurz aus und wieder einblenden. Und ich würde sagen, es ist schon erheblich, was wir da gemacht haben. Und wir haben jetzt ja auch, da wir die Stadt ausgewählt haben, ich denke, das müsste die hier sein, hätten wir sogar noch die Gelegenheit, hier die Stadt noch ein klein wenig wärmer und vielleicht sogar noch etwas satter zu machen, wenn wir hier schon auf Postkartenlook aus sind. Von hier zu hier. Und ein großer Teil ist mit den Masken gemacht. Ich zeige es nochmal. Die Masken deaktiviert und die Masken aktiviert, wo man jetzt hier sehr schön diesen starken Unterschied zwischen Gelb und Blau komplementär sehen kann und diesen etwas zusätzlichen Schimmer, könnte ja von der Sonne sein beispielsweise, den wir hier so rein gemogelt haben.